Okay. Die Hose ist so gemütlich. Ist sie das? Freut mich. Hat's nicht drauf. Nein, So. mach ich gar nicht. Ah, ich habe ihn nicht gesehen, tut mir leid, Homie. Hörst du mich noch auf dem Helm? Nee. Die Handschuhe sind aber neu. Ja. Sind aber so ziemlich die besten Handschuhe, die ich habe. Ja. Also nein, ich habe welche in besserer Kondition, aber diese hier, die habe ich am besten Feeling dran. Warte. Tschüss. Ah, fuck, warte, noch nicht drauf kommen. So, jetzt ja. Ja? Oh. Ja. Oh. Ah, ich hab was vergessen. Ich hab GPS angemacht, aber ich hab vergessen, dass er mit mir reden soll.
Yes.
Kannst du anrufen Keine Ahnung. auf WhatsApp? Da muss ich mein Handy nicht rausnehmen. Ja. Noch immer nicht. Was? Nein, wir haben halt keinen Anruf mehr, ne?
ist wieder verstaut. Ist in deiner Tasche.